Wenn ich nachts nicht einschlafen kann, stelle ich mir vor, ich wäre eine berühmte Sängerin. Aber wenn ich ich bin, dann bin ich Lola. Lola Veloso. Meine Mama kann ganz toll malen. Okay, das ist nicht von ihr. Aber das schon. Und das auch. Das ist mein Papai. Eigentlich wollte sich mein Vater bloß Deutschland ansehen. Doch dann hat das Schicksal zugeschlagen. Was mein Vater sagen wollte war, ich weiß nicht, liebe Frau Jungherz, wie ich das wieder gut machen kann. Was er aber in Wirklichkeit sagte, war... Ich nicht weiß, Frau Jungherz, wie mit Ihnen wieder gut Liebe machen kann. Naja, und ein Jahr später wurde ich geboren. Sag mal, wäscht sich dein Vater eigentlich nie? Du miese Wacke! Danach sind wir umgezogen, nach Hamburg. Du findest bestimmt ganz schnell neue Freunde. Eine Freundin würde mir schon reichen. Es gibt zwei Dinge, die ich hasse. Hi, ich heiße Flora. Halte alles am Flur zu mir. Und du? Fischgeruch. Und Frösche. Damit ist klar. Flo ist eine kotzkacke, blöde, fettfischig, stinkende, furzfiese Kuh. Nimm mal durch die Stadt. Nimm mal durch die Stadt. Stimmt das mit Flos Mutter? Ja. Sie arbeitet in einer Fischbude am Hafen. Flo, dann kommt morgen Nachmittag. Sie hat bestimmt ein T-Shirt an mit einem riesen Frosch drauf. Denn jemanden will dich herweg schon meine Zeit gesucht. Hallo, Lola. Ist mit dem Frosch tut mir leid. Schon gut. Möglicherweise ist Flo ja doch keine kotzkacke, blöde, furzfiese Kuh. Zumindest nicht immer. Halt du mal dich leiderweise. Dann halt ich deine Hand. Du wirst sehen, Kukada. Wünschen, die man in den Himmel zieht. Keine in Erfüllung. Ich geh zu dir bei Erbe und bei Flut. Denn jemanden wie dich hab ich schon lange Zeit gesucht.